USA und Venezuela tauschen Gefangene aus. Venezuela lässt 10 inhaftierte US-Amerikaner und weitere politische Gefangene frei. Zusammen mit dem Präsidenten von El Salvador, Nayib Bukele, haben die zwei Länder einen Deal ausgehandelt. Thank you for being an unbelievable friend to our country, to our president, and thank you for bringing our Americans home. Venezuela bekommt dafür über 250 Venezolaner, die in El Salvador im Gefängnis sind. Die USA hat die Venezolaner im März nach El Salvador abgeschoben, mit dem Vorwurf, sie seien Mitglieder von einer kriminellen Gang. El Salvador bekommt von den USA Millionen Dollar dafür, dass es abgeschobene Personen aus den USA aufnimmt und ins Gefängnis steckt. Trump seine radikale Abschiebepolitik ist im In- und Ausland höchst umstritten. Offizielle Zahlen zeigen, dass mehr als 8200 Venezolanerinnen und Venezolaner seit Februar aus den USA und Mexiko nach Venezuela abgeschoben worden sind.